Untertitelung des ZDF, 2020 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 Amen. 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 Draußen wie tiefer Schnee, alles ist so leise. Es wird Nacht und dann geht Hirten auf die Reise. Jedes Kind schläft dann schon, träumt ganz ohne Sorgen. Und im Traum freut es sich auf den nächsten Morgen. Träumt von Stern, Weihnachtsbaum, riecht den Duft der Kerzen. Und wünscht dann, bring dein Kind Wärme in die Herzen. Amen. Die Zeit hat hier sind meine Schafe rein. Und Gottloch hab's ich halt gut heimgebracht. Der Weg zu einem Lager ist hübschweig und steinig. Da kann sich alles gar leicht verirren. Eingeschickt haben sie mich ganz alleine. Ich bin mir und mag nicht länger warten. Ich soll sie eine Freiheit selber schüren. Nach so einem langen Tag an Horten, Mögen für sie kann. Mögen für sie kann. Mögen für sie kann. Weiden für sie kann. Und die Zeit wird nicht leuchten. Aber auch mit einem Tag. Und der Warn, wie sie heimgebracht hat, Mögen für sie kann. Und der Warn, wie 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 sie kann. Abends, wenn es dunkel wird und die Tiere schlafen, steht dann auch der junge Herd draußen bei den Schafen. Friedlich, friedlich, draußen bei den Schafen. Friedlich, friedlich, bei dem alten Stall. Mana, ich sag Ihnen das ganz ehrlich, ich bin heute richtig zau und saub hier. Der Weg ist viel mit lang und gefährlich, weil unser einer heute nicht jünger wird. Der Jakob locht ins Schlag, sie stirbt am Braumer. Am Ende hat er einen liebsten Engel gesehen. Bleibt zum Unterleid, wir können was versäumen. Das soll ja bald ein ganz großes Wunder geben. Schaut hin, die Lüchten dort hinterm Hübeln. Das bleibt, das muss ja wohl Engel sein. Das ist nicht nur einer, das ist ja gleich ein ganz Schübeln. Oh, da bitte mir das nicht wahr. Der eine Kind soll mir näher. Was wird's denn geben? Was wird's denn holen? Die anderen wirken ein bisschen höher. Er zeigt ja, dass wir mitbleiben sollen. Geht, du, ein Engel soll zu uns kämen. Du hast ja von uns die allergrößte Fantasie. Magst uns alle mit dem Ohr nehmen? Oh Gott, es ist vor, jetzt bleibt's ja mien. Geht, du, ein Engel sollst. Grüß Gott, es lieben Hirtelein. Die Verkündung heilt ein großes Reich. Es sollt sein Arme fürchten, vor der er storken wirften. Es ist das ganz, das große Geschenk. Es ist das erste Segen. Gott schickt seinen eigenen Sohn, zerengt vom Himmelsthron. Er schickt neustags Kindes, nur einfach in der Wiesel. Liegt er dort, dreht im Stall, der Herr kommt ganz laut. Erlöser, König, Fürst, der Weg ganz arm hin am Stall, am Feld. Ich werd's des Wunders sehen, was heut noch ist Geschenk. Wenn das Gottes Sonne verkündet, so ist es die Leib verkündet. Erlöser, König, Fürst, der Weg ganz arm hin. Erlöser, König, Fürst, der Weg ganz arm hin. Wir malen von dem Himmelsreich. Erlöser, König, Fürst, der Weg ganz arm hin. Erlöser, König, Fürst, der Weg ganz arm hin. kommt mit mir, ein mit mir, kommt mit mir nach Bethlehem. Kommt mit mir, ein mit mir, kommt mit mir nach Bethlehem. O Gott und Herr, was ist dir ein Freund, was tut dein Fuhren denn das Arm? Wie kannst du die Augen mit uns da ankommen? So fein und quennt ich und hier zu leid. Es gibt nichts Gutes, die meisten ziehen davon. Tobias, Anderl, such das Zahn. Uns wollen wir den Kindern gehen. Und weil wir eh frei nichts haben, wir geben ja unser Leben. Jakob, puh, bist nicht munter, verschleppt der Bühne, was heil ist geschenkt. Ui sind getürztet, drüber und drunter wirst es ja wohl selber sein. So leid und gehen wir, leid, das war's. Du, du bringst ihm Gemüde und du Brot. I bring ihm Slauber von Gurenkast. Das hilft ihm in der Ärzte noch. Aber was soll denn da der Jakobel bringen? Der Jakobel hat von sich ein System. Was soll dein Kind der Lied singen? Komm Jakobel, frisch ab, geh hin. Wir haben heute auch ein Späder drauf und stellen uns auch beim Kripperl auf. Wir wollen dein Kind noch singen und auch, wenn wir springen. Ich hab was erst bei Fußball und mag, dass deus kein Handtuch hat. Ich bring er mal gleich vor und der Mutter auch am Klau. Es braucht so nur ein Vorwinde für das neigeborene Kind. Und ich, ich, ich hätt für ein Zwei ein sechs ganz frische Heide ein. Ich hab ein Stritt viel Butter, viel Futter und viel Butter. Dein Kind geht ja ein Decken an. Da hätt ich jetzt ein Schauffer da. Und da und so, wie man sieht, hab's da ein Rindzweinchen. Ganz warm, ich weiß den Haar da. Ich mach die Gänge auch noch. In all dem Föstenlein da, er geht ja noch gar gescheit. Und da, die Mörder dich hier im Schauffer, bekämmen du mal. Ich, ich hab's Aar. Ich, ich hab's ein Kind und Peer und man singt hier das Lob und Peer. Ich intens bitte auf alle Ei, das Kind wird sich ganz ruhig freuen. Wir Kinderlein kommen, o kommen, o all, zur Kräfte herkommen, im Wettel herstrahl. O seht, was in dieser, o heilige Nacht, der Vater im Himmel für Freude uns macht. O seht, in der Krippe, im mächtlichen Stall, sind hier bei der Sichtlein den glänzenden Stall. In ärmlichen Winden, das indische Kind, viel schöner und heuler als Engel des Sicht. Da liegt es das Kindlein auf Freu und auf Spruch. Maria und Josen betrachten es vor, die weslichen Hirten, die beten davor. Kinder, Kinder, tanzt und singt, alle Welt vor Jubel ging. Jesus Christ, Geburtstag hat, Weihnacht ist in Dorf und Stadt. Weihnachtsmusik, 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 Weihnachtsfreude, wein und breit, Dunkel ist zwar unsere Zeit, Menschen fürchten euch doch nicht, Jesus bleibt der Gott, der steht. Hei, dam, didel, dam, didel, dam, dam, Hei, dam, didel, dam, dam. Witten, wierten, wie vor dem, ziehen wir nach dem Flägen. Musik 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017